Minecraft, Freunde Minecraft Suchtis und ne Minecraft Suchtis. Und herzlich willkommen zu der Map Minecraft Super Bros. Brawl. Und nicht allein, und zwar mit Metalpad, die dritte Folge. Und ja, Oh. es kommt ja sicher noch mehr dazu, habe ich jetzt, glaube ich, in jeder Folge gesagt, aber das vierte ist auch noch ein bisschen lustiger, aber das ist jetzt so eine ziemlich spontane Aufnahmesession, irgendwie schnell heimgekommen und gesagt: „Hey, hilfst du aufnehmen?“ Und er so: „Ja klar“, und ich so: „Also gut“, und Ja, so. Klar, Mann. Und ich werde wieder mal grün. Ich glaube, wie geht's? Wie ging, ja. Und wir haben uns gerade entschieden, dass wir kein Fernkampf-Ding nehmen. Und ich nehme jetzt mal das da mit diesen drei Köpfen. Ich weiß nicht was. Ah, das ist wieder. Nein, ich will nicht wieder. Was ist einfach Fernkampf? Ich nehme mal Kaktus, ich will wissen, was der kann. Das kann ich nicht sehen. Was ist wieder? Das ist ein Skelett, so, weißt du, es aus der Hölle, da, wo dann so vergiftet ist und so. Aha, das ist scheiße. Der Kaktus ist ja mal hure für nichts. Ah nein, Ja, das er ist hat Dornen. Er hat Dornen. Du musst mir nochmal ankommen, dann bist du tot. Ich weiß nicht, was nehmen. Ja, nimm einfach etwas. Ich nehme einfach den Scheiß wieder. Ja, da haben wir wieder einen Fernkampf, ist ja gleich. Also, dann, warte, was haben wir jetzt angefangen gehabt? Nether haben wir gehabt. Stronghold haben wir gehabt, glaub. Ah nein, wir haben Tower Control gehabt und Stronghold. Nein, was wollen wir nehmen? Village? Warte schnell, muss. Nee. Warte, ich warte mal ankommen. Ich kann so scheiß Zeugs. Ja, du nicht, das ist Gifttrank. Und du nicht mehr. Was kann der? Alter. Infinity und Knockback. Oh, sorry. Oh, das ist jetzt gerade nicht so schnell gewesen. Also Village, hä? Nein, random. Hoffentlich haben wir nicht schon die gleiche, wie wir auch schon haben. Ist egal. Ja. Gut. Mushroom. Nicht Village. Mushroom. Mushrooms. Here we come. Ich kann Englisch. 3, Genau. 2, 1, no. Wuhu! Abbauen. Und hier auf den Pilz direkt. Nein, und Machen schon. die viel Schaden? Ja, mit der Zeit einfach. Oh fuck. Ah, scheiße. Ah. Ah, so. Warte, ich muss noch kurz schnell Zeug Stoppuhr anladen diesmal. Griff mich schnell nicht an. Starten, so. Gut, es geht weiter. Oh, scheiße, ich habe Hex gespawnt. Und die hat mich vergiftet, scheiß Hex! Tja, ist blöd, hä? Oh, Mann! Alter, Bam, bam, ja. Bam, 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 Oh, bam. der ist jetzt voll leid. Oh shit. Die Hex macht ganz schnell fertig, weil die nimmt nämlich auch mehr Schaden. Oh, ich bin jetzt gediet. Ich bin jetzt gediet. Bist du Pussy? Ui, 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 Hey, du bist bei ui, mir im Boden, komm schnell auf. Ui, Ja, du bist bei mir im Boden zu sich. Ui, ja. Oh Alter, Mann. Hurenpack! Ja, Giela, ihr habt es richtig gesehen. Habe ich, glaube, schon in Hunger Games Ding erwähnt. Ich tue Block hitten. Oh shit, da ist er. Habe ich auch sehr früh gemerkt, dass da einer ist. Gut, hier bringt Block hitten grad nicht so viel. Oh, er schlägt mich ja nicht. Er tut mich nur beschießen, beschmeißen. So, jetzt kannst du mich wenigstens nicht verbrennen. So. Huja! Huja! Und huja! Wieso hat's dich gezügselt? Keine Ahnung. Hey, wenn ich dich abschieße, schadet das mir Ja, zum Teil. Tja. Pech. Das ist ja hure Scheisse. Wieder ist nicht so gut, hä? Nein, hure leid. Darum habe ich es ja nicht genommen. Und vor allem die Tränke, die bringen auch nicht so viel. Ich habe jetzt genau eineinhalb Herz nicht. Die bringen genau nichts, Mann. So, dann machen wir doch hier noch, glaub ich, der Final Fight. Ah, wie viel Herz hast du noch? Eineinhalb. Oh! Ich würde sagen, Ich habe Ja, gewonnen. So gelost, Mann. Und das Mal können wir wirklich noch eine Runde dranhängen. Das sind nur 2 Minuten 5. Das war nämlich mal Enderman auch. Und Weiss nicht. grün. Was nimmst du? Warte, ich habe Farbe gewählt. Also das wollte ich nicht, das wollte ich nicht, das wollte ich nicht, das wollte ich nicht. Creeper wollte ich nicht. Ich nehme Enderman. Ich nehme jetzt einfach mal Spider. Da haben wir gerade das genau Gegenteil von der letzten Folge. Und, warte, schnell noch alles anlegen. Durch, durch, durch. Und dann hier so. Was haben wir hier auf dem Mal? Knockback 1 und Sharpness 2. Also wir nehmen Village. Das sollte ich nämlich mal entscheiden. Bist du bereit? Ja. Wow, Alter. Muss das Zeug aber testen, weißt du? Ah, sorry, Also, Gila. ah, Village haben wir jetzt. Ja. Ah, scheiße. Ich hab dich gefragt, du hast gesagt ja. Ich habe Ja. sie auf Aufnahme. So unbewusst, ja. Ah, ja, selber schuld, würde ich mal sagen. 3, 2, 1, no. Where Wo are bist you? I Ah, see you frag don't. mich auch grad. Ah, da. I see you. And I come. Tschüss. Was? Tschüss. Wo bist du, Alter? Halt, Mann! Reg mich nicht auf! Bam, bam, Tschüss. bam. Nein! Wo hast du hergeschossen? Hä? Oh yeah, baby. Alter, mach nicht einen auf Pussy-Mode. Ich hole dich sowieso. Mann! Alter, reg mich nicht auf! Ha! Haha! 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 Reg mich nicht auf, Alter! Nein, ja, ich noch schnell Ja, Mann! Teleportiert. Scheiße. Da, den Trank kann ich gut. Nein! Nein! Ist Gil, runtergefallen. wenn du das hast gesehen, das ist richtig epic fail gewesen. Ich wollte den Trank wegschiessen. Im Brunnen da in der Mitte. Weißt du, was ich Was? mache? Ich schiesse mein Auge weg. Du bist behindert. Scheiße. Oh, er kommt. Oh, Scheiße. Ja! Ich hab Bombe. Hier. Haha. Du siehst. Das ist mal anders leid. Wo das Diamantschwert wollte ich möglichst schnell nicht brauchen. Can you see me? Alter, wo ist der? Ich muss jetzt einfach Items zusammen, also ich muss jetzt hier mit Items gewinnen. Healing. Ah, dort ist er. Nein! So, wo ist er? Es hat auch nach Nein getönt. Komm doch, du Bitch. Nein! Irsch, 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 irsch! Irsch, irsch! Nein, der Bitch, Mann. Nein! Oh! Ich habe es mehreren Orten hergeschossen. Dann bin ich schon am Fallen gewesen, aber bin wieder hochgekommen. Alter Mann, du weißt schon, dass ich keine Chance habe gegen dich. Ich habe einfach nichts. Ich weiss. Wie sollst du denn Ich habe kein abwinnen? Herz, das ist das Problem. Was? Problemo. I have not Herzen. Nein! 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 Noch ein bisschen Rasenmähen da hier. Also, ey, jetzt hol ich mir die, Mann, jetzt habe ich dann wieder einen Saug. Und wenn ja. Alter, ich habe keinen Saug mehr! Scheiß da. Nein, das hat man nicht mehr. Nein. Du bist so Nein, Mann. behindert. Scheiße, was habe ich gemacht? Oh fuck. Scheiße. Nein, es hängt gerade bei mir. Ich will den Trank. Nein, er muss runter, Mann. Bam, bam, bam. Wo ist der Mann? Vielleicht kann ich noch etwas handeln. Nein, kann ich nicht. Ich bin schnell. Ja, ich gehe. Ich hab eigentlich gar keine Chance mehr gegen dich. Wieso laufst du weg? Was lustig ist. Ich treffe dich aber nie, du. Ah. Nein, Mann. Warte, ich habe eine Idee, was ich könnte machen. Greif mich schnell nicht an. Ist gut. Ja. Ah, scheiße. Was hast du versucht? Das Hauptschwert zu machen. Ah, der ist schon lange nicht mehr da. Alter Mann. Ich glaube, jetzt habe ich ziemlich wenig zur Unterhaltung beigetragen. Aber ja, ist ja gleich. Und Giele, die Folge nenne ich einfach nur Epic Fail. Oh, es Resistant Slimy. Wow. Bam, Mann! Alter! Hey. Wo ist die Bitch? Ah, da. Aber geschafft. Alter, das bringt dir nichts. Ich schlag dich trotzdem, oder? Mir bleibt ja keine andere Wahl. Nein, ich hab Ja. Kind. Ja. Im Teleportieren. Ich hab noch ein neues Herz gehabt, es spät gesehen. Warte schon, was steht. Alter Mann, ich habe immer noch ein Leben mehr als du. Ja? Jo. Oh, Skelett! Ah! Ich bin jetzt hure schlimm geflogen, Mann. Ja, ich hab's gesehen. Bam! Bei der Busch Bam, jetzt hat's bei mir gerade ein gehangen. Oh, merci, hast du mich übergeschossen, Mann. Wow. Ich bin so schlimm geflogen. Nein! Ich hab den Creeper abgeschlagen. Nein, Mann, ich dachte, das wäre jetzt hure fündig. Wo bist du, Pussy? Wow! Bei der Busch fantastic, Mann, alles fantastic. Wow! Du musst ja noch mal mit Porten fortbewegen. Alter, bin nicht auf, du scheiß Zombie. Nein, ich bin runtergefallen. Ja, schieß doch Perlen, schieß doch Perlen. Ja, ich bin nicht mehr hochgekommen. Aber es ist eine geile Sache, Leute. Ich bin immer noch am Führen, oder wieder? Wow, ah, scheiße. Fuck, mich killt gleich ein Skelett. Wo bist du? Ah. Alter, Mann! Reg mich nicht auf mit dem scheiß Geporten. Ich glaube, du kannst jetzt nicht raus. Alter, Giele, oder Matti. Wo bist du jetzt hin? Wenn ich das hier noch gewinne, Dann bin ich einfach schlecht. Dann bin ich einfach G. Ah, da ist er. Ah, scheiße. Ah, scheiße. Das ist richtig episch Fail. Ah, shit, man. Also, wo ist er? Ah, dort. Ich sehe dich auch nicht. Ah, Mann. So. Du bist so blöd, ich hab dich nochmal getauscht. Du hast mich dann nicht gesehen. Ich hab sie runtergeschossen. Nein! Und dann bin ich hinter dir gestanden. Und dann bist du einfach mit mir durchgelaufen. Ey, das ist so geil, Mann. Scheiße, Mann. Ich glaub, ich weiß schon das zweite Mal von mir aus drauf gehabt. Warte, ich will schnell schauen, was steht. Scheiße, 1-1. Ich hab keine Chance. Außer er bietet den richtigen Fail. Geh runter, du Sack. Uhu, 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 nein! Du Nein! bist so begrenzt. Okay, ja, ich hätte eigentlich, ja, das ist so ein richtig epic Fail Round. Wie man es so schön auf Englisch betont. Und ja, ich würde sagen, das wäre es dann gewesen für die Folge hier. Habe ich auch mal gewonnen. Ja, Ja, wir das würden schon mal erwähnen. Gewinnen. Das ist schon mal schön. Und ja, wir sehen uns noch. Ciao zusammen.